Mal das auf die Seite nehmen. Ich bin nicht immer der Hellste. Tatsächlich. Da will sich einer durchboxen. Wer gumpet runter? Ich. Ah, schön von hinten verschossen, hä? Das ist ein geiles hier. Gut, okay, ich muss mich abladen. Und dann würde ich mich langsam aber sicher auf den Heimweg machen oder zurück zur Base. Ja, können wir das Zeug zurücktransportieren? Vor allem Food, wir brauchen dringend Food. Ja. Ich nehm Solo. Nein, hast du immer noch das Velo? Nein. Ist da schon jemand drin gewesen? Jetzt hab ich's wieder. Skirt? Was ist ein Skirt? Okay, egal. Also das heisst, ich muss mich jetzt auf den Heimweg machen zu Fuß. Ja. Ein Rock, ja, das wäre ein Rock gewesen. Lieber nur verwirrt, aber ich habe ihn jetzt eingelassen. Ich habe ihn nicht wollen. Food brauchen wir, hast du gesagt. Dann nehmen wir mal den Food sicher mit. Und alles, was mit Klappband zu tun hat, oder? Du könntest nämlich schon mal anfangen, coole Werkzeuge zu bauen die Nacht. Ja, die Farbe hat auch nicht so mit deinen Augen harmoniert. Danke, dass du das so spezifisch gerade voneinander nimmst und analysierst. Finde ich wunderbar. Und wir sind uns da in dem Fall einig. Wenn ich jetzt aber so viel Zeugs mitnehme, das dauert ja Ewigkeiten, bis wir wieder da sind. Hat da noch Food? Night Stalker, das wollte ich noch lesen auf dem Weg. Habe ich verwünscht? Ja. Sehr gut. So, also, Fahr ich bin noch ziemlich voll. Also bis ich bei euch bin, jetzt dauert das ein Zeitchen. Nimm's. Ah, nein, das Velo habe ich. Ah, Wow, das geht mega lang, bis ich da bei euch bin. Hey. Wow. Es hat Steroid drin gehabt. Nein, sag nicht so etwas. Ich habe es gemeint, ich habe vorhin Steroid gesehen. Dann muss ich gerade noch eine Retour. Bist du voll voll? Voll voll. 14, 14 habe ich zu viel. Also echt Fahrzeug wäre schon etwas. Ja gut, ich könnte auch schauen, dass ich in der Nacht oder morgen, im Verlauf vom morgigen Tag kann noch zwei, drei Velo go machen, aber haben wir genügend Sachen für das? Das ist die andere Frage. Aber du kannst jetzt fünf Werkzeuge machen, gell? Die blauen. Ja. Also musst du dort nicht mehr investieren. Da kannst du dich jetzt wirklich mit den Skills voll auf den Grease Monkey konzentrieren. Dass wir wirklich möglichst schnell die Jeeps haben. Gut. Stell dir doch Super. sauber. Das ist gut, machen wir. Also, was ich aber nicht kann, ist, das tut eigentlich nicht. Aber wir haben das hier noch nicht fertig gelootet, oder? Mal. Ist Wir haben ganz es sicher. fertig. Also, die Militärbasis? Ja. Ja, haben wir fertig gelootet. Während du schnell weg gewesen bist, haben wir das gemacht. Ja, bestell da dir doch ein Uber. Sehr gut, ja. Wer hat die Uber-Bewilligung von euch? Wer kann das Taxi jetzt schnell machen? Nein, halt, ich habe das App nicht installiert. Das geht gar nicht. Ich muss mir zuerst die App abladen, dass ich das könnte machen. Aber, lieber Kukinator, es wäre schon von Vorteil, wenn du mit dem Velo uns wieder würdest entgegenkommen, ein paar Sachen holen. Weil ich komme echt nicht vom Fleck. Ja, Du müsste bist ich doch der zuerst mit mal dem Velo. abladen. Nein. Wo ist denn das Velo? Ja, beim Judy ist es gut, ich sehe es. Ist okay. Wir Nein. haben ja erst 9:45. Es ist alles easy. Wir schaffen das. Oh, ich bin da am Zurücksäckeln, wie blöd. Wo ist die Basis wieder? Dann halt ein Flugtaxi. Frag mal die Deutschen, die werden die ja bald einführen. So ein Flugtaxi. Also, das haben die im Fall nicht mitbekommen, lieber nur verwirrt. Aber wenn du von dem Zeppelin redest, wo sie da vor etwa 50 Jahren in die Luft gelassen haben, dann Das sind noch ja. seine Zeiten gewesen. Nein, ist da etwas Neues am Tun? Ich habe keine Ahnung, das habe ich nicht mitbekommen. Die wollen ein Flugtaxi. Ist das dann so eine Drohne, die dann über dich fliegt, oder was? Oder kannst du die auf eine Drohne aufsetzen und dann einfach ein bisschen rumfliegen? Ah, Judy, da bin ich, da bin ich. Ja, er fährt an mir vorbei. Ist gut. Ist okay. Autonome Flugtaxi. Ja genau, einfach eben Flugzeuge, die selber fliegen. Ah, Ja. hoi! Nimm. Danke. Ich kann es nicht nehmen. Wieso kann ich es nicht nehmen? Wieso? Ich? So, jetzt ist es gegangen. Ja, es ist so eine blöde Pflanze im Weg gewesen. Zombies rennen ab sofort und ich bin da noch voll im Zeug. Ja, komm, easy peasy, das schaffst du schon. Ich glaube dir. Ich komme nicht mehr runter. Vielleicht hat der Judy alles geschlossen. Ja, das ist jetzt meine eigene Basis. Bau deine eigene. Ist schon. Bin ich nicht gekommen. So, und schaut, ich mache es jetzt folgendermaßen. Ich tue da alles rein und hole den Rest. Du hast aber doch in die Keller, aber wir könnten da unten auch Dropkisten her tun. Ja, definitiv. Ja, aber ich laufe jetzt sicher nicht dort runter, sorry. Es Also, ist das okay. mache ich Aber wir sicher können, ja. nicht. Ich tue es hier oben hin und dann hole ich den Rest. Fertig. Ich habe zwar kein Licht, aber die Schmier ist ja momentan gerade nicht unterwegs. Meinst du? So, ah. Jetzt muss ich zuerst überlegen, wo muss ich auch wieder hin? Da Richtung mich. So, also. Nein, es wäre ohne Licht, Achtung! Pass auf, sonst überfahre ich dich. So. Also, und ihr könnt ja da mal einen Plan zusammenstellen, was ich soll alles. Nicht, dass ich dann nachher retour komme und mir das Zeug parat legen, dass ich dann das nachher gerade auch kann craften kann. Das fände ich jetzt nice. Das mit dem Ah, Runterkumpen funktioniert aber noch nicht. Ne? Wieso immer. Bist du jetzt gestorben? Nein. Keine Angst. Ja, aber ich habe eben auch schon mal probiert, dort oben runter zu gumpen. Und Ich was hab's ist schon passiert? Eben, ich bin gestorben. So, warte, warte, warte. Kehr dich, kehr dich. So. Also, was hat es da noch drin? Etwas, was wir gerade dringend brauchen. Also Eisen kann ich ja gerade einschmelzen. Motor haben wir gesagt, hä? Zinn, Wasserpistole. Eine Wasserpistole. Eine Wasserpistole, ja, genau. Spielen wir das gleiche Spiel? Ich weiss nicht, wieso du jetzt das verstanden hast, aber ja, eine Wasserpistole. Ich bin schon wieder voll. Leckst du mir? Ist Eisen in der linken Schmiede, wenn man runterkommt? Ah ja, ist gut, ich sehe es. Also die Schmiede bei der Zementmixer ist Stein. Ja, macht Sinn. Mal schauen, was wir da sonst noch haben. Schmilzt ist gerade ein, gell, das Zeug? Ja, wieder. Sehr schön. Ich fahre an den Girls vorbei. Komm, bring ein paar mit, wir brauchen ein bisschen Action da. Soll ich ein paar mitbringen? Also, da ist gerade einer. Also, komm. Komm, put, put, put. Siehst du mich jetzt, du? Komm. Hopp, komm. Ich glaube, der kommt nicht. Der kommt nicht mit. Der tut so, als hätte er mich nicht gesehen. Muss ich den reinfahren? Du sollst eine Girls mitbringen. Ah, so. Aha, ich soll Girls mitbringen. Ja, jetzt ist es spät. Jetzt bringe ich ein Zombie mit. Ich weiss zwar Ah, ich mache mit nicht, Profis. Ich weiss zwar nicht, ob das Zombie mir nachher mag. Kannst du mal schnell schauen? Weil ich bin voll. Also weißt Nö, Wenn- da ist nichts. Ja. Kommt er nicht. Nö. Ah. Ja, wollen wir auch nicht. Du sollst Frauen mitbringen, nicht Typen. Soll ich Frauenzombies mitbringen? Okay. Aber dann kann ich Brass nicht drin, weil einschmelzen, wenn wir das nicht in der eigenen Schmiede. Nein, es ist, also die Schmiede, die jetzt dort läuft, das ist so ein bisschen die Allgemeinschmiede und nebenzu gibt es irgendwie noch drei Schmieden nur für Stahl und für Eisen. Das heisst, in der dort schmilzt mit Kommt alles rein. Brauchen wir dann auch für Munition. Was sollte ich skillen? Das ist eine gute Frage. Oh nein, jetzt habe ich gedroppt. Ja, ich meine, wir könnten den Cookie noch wirklich zum Salvage machen, oder? Dass das ganze Zeug auseinander nimmt. Zu was? Zum Was ist Ausschlachter. Fragen, was muss jetzt skillen? Aber schau jetzt, du mach mal zuerst. Hast du schon Folgendes unter Fortitude hast du unten Healing Factor. Ja, mach mal die Basics, das ist eine gute Idee. Ah. Also, Okay, genau. abgemacht. Das ist sicher mal nicht schlecht. Wo der tut deine Ding. Ah, das kann ich nicht immer gerade kapieren. Ja, und dann gibt es irgendjemand auch noch eins, dass man nicht gerade verblühtet oder so. Oder dass man mehr aushaltet, wenn einem ein Zombie trifft. Das, Das Damp irgendetwas. nicht Pain Tolerance. Falsch. Da, ja, mal doch, genau, Pain Tolerance, das könnte noch sein. Den würde ich dir vielleicht sonst noch so ans Herz legen. Ich frage wieder nach, wenn ich dann. Ah, du kannst nur einen skillen, okay. Ja, mach mal das, weil der tut deine Lebenspunkte zwar langsam, aber stetig regenerieren. Weil ich habe die anderen Skillpunkte irgendwo reingeschossen. Ich weiß nicht mehr wo. Aber. Ja, das ist gut. Hast du können, der Ding in Umlauf bringen, ja, Anführungszeichen. Oh Scheiße, ich bin am falschen Ort. Ich bin falsch gefahren. Guck ich nachher wegen mehr. Jetzt wartet da noch ein Zombie auf mich. Ach, okay. Was ist mit mir? Ah, wie heisst der hure Scheiß? Leim. Zombie aufdrücken. fertig machen, Ich oder? habe vergessen zu Oh, holen. verdammt, da hat es mehrere Die geht eine Zombies. Stunde, das musst du eh morgen holen. Ah, ja, aber ist gut, das ist ein Auftrag. Ja, kann ich so verstanden. Es wurde aufgetragen. Scheiße! Hey, hallo. Oh, schau den Sehr Lebensbalken an. Es gibt ein neues Bier. Nein, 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 nein. Du Keins. wirst sterben, du wirst sterben. Nein, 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 ich sterbe sicher nicht. Aber es sieht so aus, ein bisschen. Und du triffst ihn nicht. Nein, ich treffe ihn mich wirklich nicht. Look, look. Oh. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Yeah, Bier! Scheiße! Ah, Mist, schießt mich gerade an. Irgendjemand hat vorher gesagt, oh, ich sterbe im Fall nicht. Game Heute Rock. sterbe ich nicht, nein. Ah, verdammt, und jetzt ist natürlich das Velo dort hinten. Hure, verdammter Fluch. Ja genau, alles nur, weil sie mir das Velo geklaut hat. Einmal mit Profis. Das sehe ich auch so. Einmal. Hure Siech. So, jetzt habe ich etwas ganz Wichtiges. Jetzt sieht die Hose echt besser aus als die, die ich anhabe. So, also, aber Jungs, jetzt mache ich im Fall schnell 2 Minuten Pause. Und aus diesen 2 Minuten mache ich 5. Was jetzt schnell? Du hast noch Pink gehabt. Ja, Wo ist das? In der Kiste. In welcher? Ja, Im dort, Velo. wo das Velo ist. Okay. Dann habe ich noch schnell Geduld. Ja, willst du das nicht holen? Geht nicht. Welcher Depp schmeißt das trübe Wasser weg? Was? Dort ist das trübe Wasser weg, oder was? Hä? Du, Gutzli Mann, wenn du Zeug wegschmeißt, dann geht's verloren. Ich habe doch nichts weggeschmissen. Heisst du Gutzli Mann? Ah, ich. Ist gut. Also, ich mach mal schnell kurze Pause. Und wir sehen uns dann später wieder oder hören uns vor allem später wieder. Was Ich für mach eine auch schon eine Drohung. Kurze Pause. Also Profis, ihr seid jetzt am Werk. Bitte unterhaltet ihn nur verwirrt, sonst geht er dann. Hä? Nur verwirrt. Wir müssen die unterhalten. Ja. Wie ist so das Wetter beim nur verwirrt Land? In dieser kleinen Welt. Oh, irgendetwas ist nicht gut. Aber weil ich das Bier getrunken habe, bin ich da komisch. Ich gebe euch so einen kleinen Tipp. Bedingungsloses Grundeinkommen. So, Oh mein Gott. Nebenbei. Wieder so Sozi-Zeug. Ah ja, nur verwirrt mich eine ganz wichtige Frage. Was findest du beim Skara? Soll er den Cowboy-Hut anlegen oder den Postbotenhut? Was ist besser? Nein, warte, warte, ich muss dir das zeigen. Warte, ah, Ja, er scheint- natürlich. Super! Und er, weißt du, er zeigt nicht einmal den Stream. Schau mal den Stream an. Er scheint auf dem Bett. Er scheint Ahnung. auf dem Bett. Ich schau doch nicht seinen Stream an, ist ja voll langweilig. Ja, mal, ich schaue nur wegen, weißt du was. Ist okay. Also ich weiß nicht, wie ich den, glaub, dort im Chat gelernt kenne, wieso auch immer. Ja, ich tue das nachher vorführen. Also von der Stats her ist keine Frage. Aber vom Style her. Und das ist ja alles eine Frage vom Style in dem Leben. Es ist alles eine Frage vom Style. Alles ist eine Frage. So, ich muss auch schnell aufs WC. Du allein unterhalten. Ja, es ist mega schwierig. Er ist eh noch da. Bist du noch da? Sind die denn in? Oh. Jetzt der Kontext fehlt mir. Standard. Ist geil. Komm, ich tue lieber ein bisschen mit dir reden, im Fall, als da das hure Scheissdreckzeug sortieren. Das finde ich oberübel in diesem Game. Aha, nein, ja, bei mir ist alles pink. Bei mir ist immer alles pink. Natürlich. Du, mich kann ja selber färben. Und ich würde es ja gerne zeigen, aber ich kann nicht. Kann ich Screenshots posten im Ding? Ne? Oh, ich hätte noch Tellermine hier. Soll ich die? Guck ich nach, wem soll ich die vor die Füße tun? Nein, sonst macht es die Basis kaputt. Lassen wir. Warte, ich tue mal das vorbereiten und sobald unser lieb Game Rocker wieder da ist, kann ich dir das zeigen. Also, es ist nicht, was hat er gesagt? Der Postbotenhut, das ist im Fall nicht, es ist ein Beret, weißt du, so schön. Und ich finde natürlich Beret viel stylisch. Irgendjemand kommt schon wieder rum. Medizin. Herzlich willkommen zurück. Jetzt wäre die grosse Frage. Wo gehört das Molotov-Cocktail her? Sag mir. Molotov? Molotov-Cocktail, ist das eher eine Waffe oder ist das eher Munition? Ja, das ist eine Waffe. Ist eine Waffe. Gell, das ist eine Waffe. Ich hab gesehen. Kennen wir was, Was? Ist mal ein Molotov-Cocktail eine Waffe oder Munition? Eigentlich ist es eine Waffe. Eine tief philosophische Frage. Sie hat zu dem Getränk, genau. Eigentlich ist es ein Getränk, da hat er recht. Es ist ein Cocktail. Ach, ein Beret, aber in Pink passt dann der Cowboy-Hut wahrscheinlich besser. Das ist die falsche Antwort. Mal, der Cowboy-Hut ist viel cooler. Falsche Antwort. Falsche Antwort. Das ist die falsche Antwort. Ich brauche mal etwas zu trinken. Ich tu das nachher zeigen. Zement. Aber da einfach irgendwie also so ein bisschen Modebanausen sind hier. Ich bin ja so extrem modisch in RL. Ja. Ja, schau mal mich an. Nein. Was nein, was ja? Keiner will mich anschauen. Wer bist du? Ni hao. Ah ja, aber willst du nicht mal bessere Lustig anschauen? Ja, kann ja nicht. In der Kiste beim Velo hat es viel. Wo ist die? Wieso in der Kiste beim Velo? Und wo ist die Kiste mit dem? Ja, das mit der Farbe ist wirklich nicht so schön, da gibt er recht. Ich finde es auch nicht so mega cool. Oh. Wo ist die Kiste? Draussen beim Velo, nein, ich gang nicht. Also kannst du schon gehen. Ich habe eine Hose gefunden. Ja, Ich ja, hab der Hose noch, ey. Ich habe ja Hose an! Ah, jetzt, schau. Danke, Game Rocker. Bin ich wieder da? Ja, hättest du nicht können zuerst respawnen und irgendwo herstehen. Weißt du, was ist schwierig? Jetzt können wir nur reden. Und sonst hätte ich können noch Zeug demonstrieren. Es ist zum Beispiel die schwerwiegende Frage da, Beret oder Cowboyhut. Warte schnell. Braucht immer so lang. Ich hätte im Fall einfach, ich hätte theoretisch könnte streamen, ich müsste, ich wüsste gerade nicht, ob es funktioniert. Hätte ich ja können machen. Ja. Ich bringe mal das Zeug runter, hä? Ich tue mir dann entscheiden, wenn ich es sehe, weil ich sehe ja momentan gar nichts. Ich frage nicht, ich frage dich nur verwirrt. Ah, du fragst dich nur verwirrt. Das haben wir doch jetzt geklärt. Der Cowboy-Hut ist viel cooler. Gang weg da. Nein, es kommt darauf an, wie es mit der Textur aussieht, hat er gesagt. Und Was ich für eine finde, Textur? Sind jetzt Frauen geworden oder so? Nein, wir sind nicht Frauen, wir sind einfach modebewusst. Sagt der, der wie eine Frau schreit. Ja, das finde ich auch. Hör auf, komm weg da! Gst, gst, du machst alles kaputt. Nein, ich will da bauen. Du baust aber falsch. Darf ich schnell fragen? Hey Jungs, schaut mal da. Ich habe dir da Blumen mitgebracht. Hä? Aufpassen. Nein, sicher nicht! Wir haben da gar nichts gemacht. In meiner Abwesenheit habt ihr gar nichts gemacht. Darf ich bitte sagen, dass mein Inventar mega voll war und ich ehrlich gesagt nicht ganz zufrieden bin mit dieser Ordnung, aber pst, ganz leise. Ganz Dann leise. mach Nicht, dass selber die Judy eine. das gehört. Nicht, dass die Judy das gehört. Aber Ich weißt muss du, nicht viel rumlaufen. Ich hätte eine Wand gemacht mit Kisten dran, dass ich mich möglichst nicht muss bewegen. Aber weißt du, wenn man es genau nimmt, sind wir wie so eine kleine, nette Familie. Für wen ist jetzt jeder Sozi? Das ich jetzt auch gerade gedacht. Oh, In sehr welcher schön. Welt? Oh, du kannst gerade ein vergammeltes Sandwich haben. Ich geb dir's da gerade. Wo kommt das vergammelte Zeug rein? Beim Essen? Nein, weißt du, das Karasmit ist mein Papi, der Judy ist meine Mami und der Game Rocco ist der komische Onkel, der immer will, dass ich auf ihm seinen Schoß hocke, obwohl ich schon erwachsen bin. Ach so, okay. Schlimm ist, dass du machst. So. Ist das Pink da oben? Nein, habe ich dabei. Ah, Ja. geil! Wo? Ich kann Ja, mal raus. warte, ich rühre das da Mal runter. Ich rühre das da runter. Pink, willst du, nicht lila. Oder was ist das? Purple? Nein, aber rühr's nicht runter. Ich hab's schon. Nein, nein, nein! Da, Wo ist es? nein, weißt, ich bin da unten. Ich bin da neben dir. Ich bin da hinter dir. Danke. Also, warte jetzt, am schon. Kannst du bitte mehr filmen? Aha, der Cowboy-Hut kann ich eh nicht mehr. Du stehst voll im Dunkeln, du musst ins Licht stehen, sonst geht das. Ja, so ist gut, so ist gut, so sieht man Gang dich, ins genau. Licht, gang ins Licht. Komm zum Licht. So, Also, warte Also. schon. Modify. Warte, Also, ich muss jetzt, jetzt auch meine Hand frei haben, sonst sehe ich nicht richtig. Ganz wichtig ist, jetzt, im Moment habe ich so einen Alien-Helm. Den finde ich übrigens so ziemlich geil. Und da siehst du jetzt Texturen. Nur für wen bist du überhaupt da? Ja, der ist schon da. Ist Der hat da zu sein. Der ist immer da. Nein, jetzt hast du wieder nicht reagiert, wo wir die schwerwiegende Frage haben wollen beantworten. Ja, dort haben wir wahrscheinlich das Mikrofon gehabt. Ja, das kann sein. Okay, also jetzt habe ich so einen Alien-Helm an. Der ist echt ziemlich cool, aber der ist pink und man sieht es nicht, dass er pink ist. Ja, man sieht es wirklich nicht. Genau. Und der hat die eben. Er ist gar nicht da einfach. Doch, da. Ja, So eine Frage ist aber es sieht doch viel geiler aus. Es sieht Also doch ich finde viel auch. geiler aus. Also ich finde auch, das sieht viel geiler aus. Echt. Finde ich auch. Vor allem mit einem Pfeil in der Brust. Aber die bleiben nicht mehr hängen, die Pfeile. Da haben sie irgendwie gepatcht, glaube ich. Sag mal, probier mal. Hä, also bei dir. Genau zwischen den Augen. Wow. Ah, bei mir hat es geklappt. Ja, natürlich. Warte schnell, der Cowboy-Hut fehlt noch. Ja, das Problem ist, da hat mir irgendjemand hat mir das scrapped. Nein. Oh, Echt? hat's noch Cowboy-Hut irgendwo? Wegen dem habe ich mir da die eigene Kiste gemacht, damit ich da Kleider drin tun, wenn es so wichtig ist. Ja, Judy, ist schon klar. Das ist clever gewesen. So, also ich muss mal da meine Warte, ich muss die im Fall locken. Genau, ich locke. Au! Die ist ja gelockt. Finde ich geil. Also gut, okay. Es gibt einfach nur Alien-Hut und den. Und ich bin der Meinung, im Moment trage ich jetzt gerade mal den. Ja, finde ich gut. Ah, jetzt hast du einen Pfeil im Kopf. Sehr gut, sehr schön. Du Ah, hast endlich. etwas im Kopf. Endlich. Endlich. Endlich habe ich etwas im Kopf. Du übrigens auch. Ich habe es beigebrochen. Okay, und wenn ich einen Cowboy-Hut habe, zeigt er's. Ah, jetzt hast du zwei Pfeile. Sehr gut, sehr schön. Bist du da mal bei Traust dich, Einschlafen? traust dich, hä? Traust dich, hä? Traust dich, Ja. hä? Komm, komm, traust dich, hä? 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 Traust dich, hä? Der läuft. Ey, warte, bleib mal stehen, bleib mal schnell stehen, bleib mal schnell stehen. Nein, noch ein bisschen hinter, lauf noch ein bisschen hinter ins Licht. Dir geht sogar der Pfeil durch den Kopf durch und kommt bei der Nase wieder, zwischen den Augen wieder raus, der Spitz. So geil. Ja, ist halt viel Platz dort. Nicht schlecht, ey. Achtung, das Vakuum! Achtung, das Vakuum! Es zieht es so zu ihm! Vakuum. Pass auf, es implodiert jetzt dann grad. Ah, sehr schön, sehr schön. Judy, wie viel Ding soll ich noch machen? Mein Gott, das Garras nicht. Vier. Wie viel was? Vier Schmieden, oder? 1, 2, 3, 4, 5. Fünf. Pinky Power Ranger. Und der, der den Schlafsack da gesetzt hat, soll ihn doch bitte wieder wegmachen. Jo, wo soll ich denn meinen Schlafsack machen? Oben steht okay, wo soll ich denn machen? Es hat so einen Zwischenraum aus Beton. Und dort kannst du nachher tun, dann tun wir noch Gitter rundherum. Iron Bars heissen die. Ah, Munition, Waffen können wir gar nicht da. Mann, ey, hör auf, die Basis kaputt zu machen. Ich sag das, ich porte die raus. Wegen dem Schlafsack. Ich komme mit dieser Ordnung da auch noch nicht ganz klar. Im Hör auf, kaputt machen! Oh mein Gott. Ich will meinen Schlafsack da unten haben. Ja, du kannst nicht unten haben, aber nicht in dem Ecke, weil dann kommen die Schmieden Wo an. denn sonst? Ich bin überall. Da hinten, da, da, da. Wo? Ja, das Bären ist besser als der Alien-Helm. Seid Wo ist das? Wo? nur Wo? verwirrt. Ja, ich weiss, ich habe das schon lange gesehen. Aha. Wie lange geht's eigentlich, bis du den Chat siehst? Er hat das im Fall vor gefühlten 10 Minuten geschrieben. Ja, manchmal brauche ich einfach länger. Ihr wisst, Dann kommt es bei dass ich dir nicht auf dem langsam Bildschirm? Gut. bin. Mir kommt es direkt im Chat, aber ich schaue halt nicht immer drauf. Ah, auf dem Twitch. Ja, nein, in meiner Chatbox da. Aha. Jetzt hast du Weißt zwei du- Bildschirme? Ja. Okay. Wo Ich soll komme ich besser jetzt zu meinen- deinen Zuschauern als du, ist ja tragisch. Ja, es ist tragisch, dass ich mich nicht zurechtfinde mit dieser Ordnung da. Echt, das ist wirklich, wirklich tragisch. Ich weiss nicht, wo das Zeug hin tut. Das Ich ist ja weiss nur nicht, wo. angeschrieben. Duct Tape und Short Iron Pipes sind sicher gut da innen. Und was brauchen wir noch? Ich tu mal die Schematics da rein. Oh, Was ist hoffentlich jetzt noch Clay. Silent Night, meld into the shadow and sneak 5% better at night. Ah, das nehme ich, das lese ich selber. Die Schematics kannst du eh lassen, es gibt keine Kiste für die. Reading the schematic will teach you how to craft this item. Pff, okay. Wir tun das einfach mal machen. Ja, Ich weiss lies das nicht. Zeug, weißt du, wenn wir mal irgendetwas brauchen, können wir schnell die Runde rufen, hey, ich kann das irgendjemand Also, herstellen. Ja, das ist Ich habe einen Gyrocopter Accessoire Schematic. Einfach, dass ihr das wisst. Hä? Ja, Das du bist bin eh, ich. du bist eh der Grease Monkey. Wieso habe ich jetzt das nicht benutzt? Du hast doch benutzt. Ah, warte, kann ich Perks vergeben übrigens? Nein, ja, kein Punkt. Alright. Hey, ich habe immer noch Nitratpulver, weiss ich nicht, zerbrochenes Glas, weiss ich nicht. Ich check nicht, wo das Das Glas kannst du gleich in die Schmiede reingehen, wo bei Ding unten dran ist, das Nitratpulver Rohstoff. ist. Tut so leid. Nein, Judy, nicht falsch verstehen, ich finde es von der Ordnung her schon gut, aber ich hätte alle ein Ding nicht, dass man sich nicht zum Bewegen. Also, Ja, es ist halt dort, die Kisten sind jeweils dort, wo es weiterverarbeitet durch das Material. Oder? Bei den Schmieden oder beim Zementmixer, der Kochstelle, je nachdem, was du nachher brauchst. Das heisst, du musst dich dann nicht mehr bewegen. Wo kommt das Saatgut hin? In Baumaterialkisten. Ah, alright. Gut. Ich verstehe nicht, wieso dass ich nur. Ah, wegen Small Stone. Wir fahren es. Und das Nitrat habe ich wo? Rohstoff. Rohstoffe. Gut. Iron Tools Schematic. Also Warte, das ganz schnell, ganz eine wichtige Frage. Insgesamt sieben Schmieden oder ich mache noch das Leben? Jetzt hab ich doch das gelesen? Sorry. Drei, vier, warte, fünf brauchen wir noch, oder? Eins, zwei. Fünf brauchen wir noch, ja. Okay, gut. Eigentlich, dass da die Wand im Westen, dass die komplett mit Schmieden gefüllt ist. Dort, was Holz hat zumindest. Wer hat alles das Klebband genommen? Aha, du stellst es nicht aufeinander auf. Ih, das ist ja ästhetisch voll übel. Nein, das ist auch Du, was auf Style Wert legst. Doch nicht für den Schmieden. Also Jungs, wenn ich euch soll bessere Sachen, bessere Werkzeuge craften, dann bräuchte ich Klebband und Stoff. Und Also Stoff irgendjemand hat doch jede Klebband- Menge. Ja, Ja. Warte, ich habe noch ein bisschen Klebband, aber ich hab noch drei. Warte, ich droppe das, aber das ist gerade alles, was ich noch habe im Moment. Klebband gibt es morgen jede Menge. Ja, mit drei komme ich nicht weiter, ich brauche fünf. Mal. Also du kannst bereits aus jedem Leim, was es hat, kannst du ja Klebband machen. Ah. Warte schnell, take. Ja, genau. Es geht nur um Leim, also jeden Leim, den du hast, kannst du brauchen. Dann müssen wir aber sagen, was braucht ihr denn? Ein Eisenpickel oder was braucht ihr? Ich brauche alles. Ja, ich brauche eigentlich auch alles, was du wenn du Stufe 5 kannst machen. Und ich brauche alles bis auf diesen Pickel. Ja. Gut. Und da soll ich das Zeug scrappen, wo da die Stufe 3. Kannst du für alle einen machen? Ja, warte doch zuerst mal, bis alle einen haben. Also, was braucht ihr als erstes? Pickel 5, super. Und dann hätte ich gerne eine Axt 5, super. Und dann bin ich schon zufrieden. Ein Eisenspitzhacke heisst das. Ja, gerne. Braucht ihr, hä? Gut, mach mal für alle eine Axt und Pickel. Weil die Schaufel, die ist ja nicht so wichtig, die können wir auch scheren. Nein, Schaufel brauchst du schon selten. Also, So, ich habe mir jetzt einen eigenen Platz gesucht für meinen Schlafsack. Das ist gut. Wo? Jetzt habe ich gehört, du hast den genommen, du bist zu cheap. Aber Jungs, wenn ich kein geschmiedetes Eisen habe, kann ich nichts. Hat sie die Da hat Schmiede? jede Menge in dieser Schmiede drin. Ja, jede Menge. Ist Blei wichtig? Braucht man Blei? Ja, brauchen wir, aber nicht, kannst du das sonst bei Rohstoffen reingehen. Also, Wenn ein Eisenspitzhacke, was fehlt mir noch? Leder fehlt mir noch für das. Ach Mensch. Und Leder ist wahrscheinlich wieder in der allgemeinen Kiste. Hä? Also mach mal für alle Spitzhacke. Ich habe schon eine, also musst du noch drei Stück machen. Was wird da gemacht? Das Loch. Ich kann nur zwei machen, Und Ich wieso? meine. weil ich zu wenig Klebband habe. Oh, ist schon alles weg. Aber haben wir nicht noch Kleber zum Klebband machen? Habe ich schon gemacht. Okay. Schon weg. Gut, also morgen haben wir jede Menge. Sofern unser Jüngling das korrekt in Auftrag gegeben hat. Einer über mich? Yep. Warum muss ich? Warum ich? Du hast doch Ding, der Leim. Leim lassen machen. Glaub's ja. Also wir brauchen sicher noch mehr geschmiedetes Eisen, sonst längt das nie nennen. Also Das kannst du aber rauslassen. Warte, ich lasse raus. Nein, ich mache. Ich bin gerade drin. Also. Ich mache noch einmal 100. Ja, mach grad das Maximum, was du kannst. Ja, kannst du Das alles brauchen wir eh. 109. Ich nehme mal an die Kalaschnikows auseinander. Hat da jemand etwas dagegen? Nein. Nur wenn du bessere machen kannst. Ah, Kalaschnikows? Ah. Ja, einfach zwei. Also drei nehme ich, die besten nehme ich auseinander, nur die. Nicht so gut. Hm. Dann kannst du noch schauen, wie viel das ich da. Also, ich hole mal da oben noch den Rest. Hä? Wo kommen die Pistole da? Weißt Ich brauche keine Pistole. Ich hab Pistole. Du, darf ich mir die nach? Ach, Mist. Keiner gibt mir Antwort, das ist schwer. Ich habe die Frage nicht verstanden, sorry. Stadtsport. Ja, aber verballere bitte nicht alle Munition. Ich leg sie wieder zurück. Sehr weise. Ich bin sehr schlau. So, die sind da. Mich nennt man nicht unschonst der schweizerische Albert Einstein. Naja, so ein Scheiß. Da aussen ist niemand. Okay. Gut, dann nehmen wir mal die nächste Fuhr mit runter. Oh mein Gott, Zigarren. Hat eigentlich da oben auch noch Zeugs drin? Nein, gut, okay. Zu früh zugemacht. Nein, doch nicht. Ein Motor hätten wir noch, aber nicht.